Okay, Burben. Angriff. Oh, da sin se schon. Und wir müssen immer noch in das Hauptquartier, gell? Das haben wir noch nicht gefunden. Hey, der schmeißt da seine Knarre durch die Gegend. Wow. So hat er's einfach abgeknallt. Der gescheite Hund, der. Ja, was haben wir denn da? Ach so, pass auf. Eine Granate. Oh. Pardon, Kumpel. War der eigene Mann. Kann mal vorkommen, gell? Wow, der nächste brennt. Ja, was ist da los? Runter her. Ja gut, zwei liegen. Ja, wir haben das aufgemacht. Einen haben wir noch. So gut. Hab ein bisschen überzählt. Ja, was ist jetzt? Ja, sag mal. Nächste. Ich bin auf jeden Fall Luftschütze. Das heißt, Amok. Drei durch. Geht das? Ja, wie viel können wir noch? Ja, wie auf dem Rummel. Und da. So, mal schön, ein Flammenwerfer. Der treibt doch schon sein Unwesen. Wird nimmer. Jetzt haut's ihn raus aus dem Fenster. Den Schlawiner, den. Da liegt er. Ich tät mal sagen, wir gehen genau da rein. Kein Schwein da. Oh. Wohl getäuscht. Bitteschön. Oh. Die gut gehört. Ja, schau dir mal das an. Er hängt im Schrank drin. Dieser Depp. Gottes Willen, schau dir mal meine Energieleiste an. Bin fast tot. Ja, sagt's einmal, habt ihr noch irgendwas übrig? Da hinten. Da haben wir auch noch was. Und? Munition brauch ich keine. Haben wir den da hinten noch? Jawohl. Weg das. Bin ich fast wieder fit. Was tut denn eigentlich jeder? Bleibst du draußen, ha? Im Ring. Na gut. Deine Entscheidung. Ich geh auf jeden Fall rein. Oh, es geht da oben. Scheiße. Was ist denn das da, ha? Ui, dort runtergehauen. Ja, Kumpel, da warst du selber schuld. Ja gut, erster Stock. Und? Wer kommt da? Die Nazis natürlich, wer sonst? Und noch ein paar. Das ist die Knarre, ich hab die Vorsicht. Dort noch, Kumpel. Grad noch überlebt. Überschütze. Jawohl, die kennen wir genau richtig. Oh, der geht in Deckung. Die holt einfach drauf, gell? Wo dann jetzt? Kennen wir die? Du, nicht da. Um Gottes Willen. Ich glaub, ich schleich mich lieber. Bevor er mir so ein Ding aufs Hirn schmeißt. Ja, da nicht. Wahrscheinlich nicht. Hier, da nicht. Was sagt er? Da ist zu. Dann möcht er wahrscheinlich, dass ich runterlauf. Weg das. Bin ich unten? Ach so, ich bin da drin. Da schau das an. Du blöde Kuh, du. Ich brauch ein Medikit. Da ist noch eins. Ja, Baby. Schlechten Tag gehabt. Noch eins. Ja, schau dir mal das an. Wir hätten doch genauso gut, logischerweise, da mal springen können, oder? Und warten dann da reinmarschiert. Aber gut. Das, mein ich, muss keiner verstehen, oder? Auf jeden Fall geht rein. Gut. Du heißer Hund. Hey, schön großzügig. Meistens heißt das nix Guts, gell? Wenn's großzügig sind. Wo schießen die? Den da. Feuer frei. Ach, noch nicht. Hat es umgehaut. Was ist da? Was ist jetzt? Oh Gott. Hat er das gesehen? Da steht ein Übersoldat. Das heißt, ich tu da erst mal speichern. Bevor mir der davonblost. Ein Treffer. Das müssen wir so machen, gell? Sonst haben wir keine große Chance. War der dritte Treffer. Er steht noch. Alter, fünf Treffer. Okay. Hat's umgehaut. Etwas. Ja, was ist denn das da? Kanone. Da bin ich deppert. Den werd ich mal wegschießen, oder? Mit dem Panzerschreck. Hat er gesessen? Er lebt noch. Jetzt lebt er nimmer. Und mein Panzerschreck ist leer. Und ich fast tot. Au. Medikits. Gott sei Dank. Also mal, wer ballert da? Ein Wahnsinniger. Er ist weg jetzt. Es gibt Nachschlag für mich. Jetzt hab ich meine alle umgebracht, oder? Jetzt einmal. Medikit. Ich bin dumm. Natürlich nicht. Mein Gott. Als Übersoldat komm ich nicht über so eine kleine Mauer mehr. Eine Schande. Da ist noch eins. Weg das. Jetzt bin ich wieder relativ gut hergestellt. Ja, sag mal, ist das das Hauptquartier? Vielleicht das da, ha? Schaut danach auch so aus. Ja, komm ich dumm. Ohne dass ich brenn. Jawohl. Jetzt hab ich da noch eine Kiste gesehen. Da erinnert. Oh, schön. Eine ganze Kiste voller Sniper. Und da vorne. Ja, da genauso. In einigen Missionen hab ich immer die Sniper gesucht, gell? Und hab keine gefunden. Oh. Des waren scheinbar die letzten zwo. Ja, wart emol. Mein Ding is ja leer, gell? Mein Panzerschreck. Des heißt, ich kann mir genauso gut den Flammenwerfer mitnemme. Oho. Jetzt mal speichern. Ja, so mal. Da hagelt's. Des machen die nimmer. Die Schweine, die. Wow, schön. Ein geiles Haus. Jetzt tun mer lieber entschärfen, gell? Macht mich sonst nervös. Wer schießt? Sehr schön. Ja, und jetzt? Alle umgelegt. Die Hunde. Aber durch komm ich net. Wer schießt denn da? Sehr schön. Ach, da unten sind se. Aber was hat denn der geschossen dann? Auf die eigenen Männer. Ja, wart einmal. Da bin ich mit der Sniper besser dran. Wer ist denn das? Da im See da. Sie haben Geiseln. Da schau her. Und da haben wir noch mehrere. Dann nützt deine Hinrichtung schön. Heute ist euer Glückstag, Verräter. Wir kämpfen nicht schlechter als Männer. Oh. Ja, sicher. Seht mal her. Hör auf zu heulen, Wärter. Du bist eine Schande für unsere Einheit. Krieg ist nicht für Frauen. Ihr dachtet wohl, ihr könntet so kämpfen wie Männer. Nur weil ihr Uniformen anhabt? Falsch gedacht. Wo marschieren denn Sie, ha? Was tun die da? Ist denen langweilig? Es ist eure Aufgabe, an Leib und Herz die Kinder aufzuziehen. Vergesst den Krieg. Ja gut, ich würd sagen, wir schauen weiter, oder? Wir haben keine Zeit zu verlieren. Ich glaub, dass ich da rein muss. Oh. Hey, da ist der Schäfer. Den haben wir im ersten Teil erledigt. Den Hund, den. Ja, der Anton. Was tust du da? Ah, du bist's, Karl. Sieh dir das an, Karl. Wir kontrollieren die ganze Stadt. Wir dürfen uns immer noch nicht nach unserem Lorbeer ausruhen. Da ist noch etwas, das wir erledigen müssen. Folgen Sie Anton. Wie in alte Zeiten, gell? Er rennt voran und schlagt alles kurz und klein. Genau sein Ding. Tja, ich befürchte, Anton ist tot, schön. Den haben sie ein Messer ins Hirn gehauen. Allerdings steckt jetzt kein Messer mehr drin. Erledigen Sie Schneiders Assistenten. Oh, Assistenten hat er aa noch. Ja gut, Munition brauch ich kani. Ich tät mol sagen, da vorn tu ich speichern. Das kannt nämlich eine harte Nummer werden. Ein Bossfight. Da muss ich da rein. Nochmal gespeichert. Un die san irgendwo da vorne, gell? Zwo Stück san das. Ja, sagt's mal, habts Granaten? Bin ein bissel blank. Keine Granaten. Wart einmal, Kumpel. Haben wir denn keine Granaten mehr gehabt? Wie schaut's denn aus? Da war nix. Dann is sie da unten. Sie stehen immer noch draußen, schön. Die Deppen, die. Moment, ich muss noch mal schauen. Keine Granaten. Scheiße. Ich hab nämlich grad eine Stielgranate. Ja gut, mit der muss ich auskommen. Hilft nix. Da is auf jeden Fall zu. Un da haben wir nix, oder? Außer ein paar Knarren. Mollys. Ja gut. Hilft nix. Das machen wir so. Hier tu ich gleich mal eine Granate schmeißen. Die zwei Herrschaften sind nämlich ziemlich treffsicher, gell? Muss ich aufpassen. Oh. Das letzte Mal hat mich schon umgehauen. Ja gut. Und da bin ich schon das erste Mal gestorben. Was, gleich nochmal. Da muss ich wieder wahnsinnig aufpassen. Die sind nicht umsonst die Assistenten vom Dietrich. Das war der Erste. Dieser blöde Hund. Komm her. Oh Gott. Los, weg jetzt. Den blöden Flammenwerfer. Gottes Willen. Ich brenne. Er liegt, jawohl. Alter. Eine knappe Angelegenheit, aber ich leb noch. Was sagt er? Finden Sie Dietrich Schneider. Oh. Jetzt kommt's zum Bossfight. Bissel Heilung. Aber es gibt keine Granaten. Scheiße. Wir haben nämlich grad noch Mollys. Was sagt er da herum? Munition. Ja gut. Ich glaub, wir müssen den Bossfight ohne Granaten antreten. Dort einmal speichern. Und das heißt, ein Vergnügen mit Schneider. Was? Wo ist er? Ach so, natürlich. Krieg ich noch Munition. Aber keine Granaten. Ich glaub, mit die Granaten sind sie halt mal wieder geizig. Hilft nix. Wir müssen ohne. Wo eine? Ah, bist denn du eine? Okay, auf geht's. Dieser Krieg ist verloren. Die Ambitionen eines Mannes haben die Hoffnung einer ganzen Nation ruiniert. Nun ist dieser Mann tot, aber die Nation hat endlich einen neuen Anführer gefunden und bald sagt er sein letztes Wort. Weder die Tapferkeit und der Heldenmut der Alliierten noch riesige Armeen können ihn stoppen. Das Ende wird schnell und schön sein, wie eine zarte Berührung. Hier ist der Mann, der dachte, er hätte Dr. Schäfer getötet. Aber Vater ist unsterblich. Du hast ihn nur noch mächtiger gemacht, Narr. Und nun zeige ich dir Gott. Oh, jetzt wird er größenwahnsinnig. Schnell in Deckung. Der möcht mir ans Leder. Oh Gott. Und die Aufgabe is einfach, okay? Dort draufhalten. Au, und bloß nicht umbringen lassen. Alter, dort noch. Wo is er? Von rechts. Ich geh links um mich. Solang er mich nicht trifft, gell? Das is ganz gut. Brennt der, ha? Weiß man nicht. Wo is er? Von links kommt er. Na gut, bissel Schaden. Ich geh dazu. So, weiter wird's umgehen. Das Mann war gar nicht so schlecht. Und am besten sollt ich da keine Dinger nicht werfen, gell? Keine Molis. Weil sonst brennt der Durchgang. Und ich komm selber nicht durch. Und der steckt da gut ein, gell? Der Kollege. Der lebt noch. Allerdings bin ich auch noch sehr fit, gell, Kumpel? Aber nimmer lang. Oh, Medikit. Da hinten. Hey, Kumpel. Weiter, los, zusammen. Ich hab ihn. Halt, Bastard! Karl, wach auf! Spiel nicht den Dummen! Dietrich, nein! Maria. Wir dachten alle, du bist tot, Dietrich. Ich war's. Aber wie? Wie konnte das nur passieren? Es ist Schicksal. Oh, lass den Unsinn! Wie konntest du dich nur so erniedrigen? Ein ZG8-Projekt. Ich wurde geschaffen vom Vater, Schäfer, damit er unsterblich wird. Ich bin nicht mehr Dietrich Schneider, Maria. Dein Bruder ist tot. Ich folge nur blind dem Willen meines Meisters. Aber Schäfer ist tot. Wenn das so wäre, würden wir jetzt nicht miteinander sprechen. Ich muss Schäfers wichtigste Aufgabe sichern. Um jeden Preis. Ja, du hast Vaters Leben genommen. Du hast die ZE8-Maschine zerstört. Aber es gab eine weitere Intrige und mit ihrer Hilfe habe ich Schäfer wiederbelebt. Schäfer steht vor einem finalen Gegenschlag. Er hat die meisten Übermachttruppen in der Basis in Agartha versammelt. Ich habe alle notwendigen Vorbereitungen dafür getroffen, dass Schäfer den Plan ausführen kann. Er wird sich durch den gleichzeitigen Abschuss von sechs Anthrax-Raketen auf Schlüsselpositionen der Erde rächen. Und ich habe das getan. Ich habe die Menschheit zum Tode verurteilt. Was hast du dir dabei gedacht, Dietrich? Den Tod, Maria. Wohin gehst du? Es ist Zeit, alte Rechnungen zu begleichen.